Die Europäische Union. Die Europäische Union ist ein faszinierendes und weltweit einzigartiges politisches Projekt. Sie ist kein eigener Staat wie die USA oder China, aber sie ist auch viel mehr als nur eine normale internationale Organisation. Wenn wir heute über Europa sprechen, meinen wir oft diesen großen Zusammenschluss von Ländern, die beschlossen haben, ihre Zukunft gemeinsam zu gestalten. Für viele Menschen ist die EU ein Symbol für Frieden, Freiheit und Wohlstand. Aber wie funktioniert dieses riesige System eigentlich? Für viele Bürgerinnen und Bürger wirkt die Struktur oft sehr kompliziert und weit weg von ihrem eigenen Alltag. Man hört in den Nachrichten ständig von neuen Gesetzen, von Treffen in Brüssel oder Straßburg, aber wer trifft diese Entscheidungen wirklich? In unserer heutigen Ausgabe wollen wir genau dieses Geheimnis lüften. Wir schauen uns an, wie die Europäische Union aufgebaut ist, welche wichtigen Institutionen es gibt und wie aus einer ersten Idee ein echtes Gesetz wird, das am Ende in ganz Europa gilt. Wir werden sehen, dass dieses System sehr logisch aufgebaut ist, auch wenn es auf den ersten Blick wie ein großes Puzzle aussieht. Jeder Teil hat seine spezielle Aufgabe. Um die Europäische Union von heute zu verstehen, müssen wir einen kurzen Blick in die Vergangenheit werfen. Nach dem verheerenden Zweiten Weltkrieg war der Wunsch nach dauerhaftem Frieden in Europa riesengroß. Die Politiker damals hatten eine sehr kluge Idee. Wenn Länder wirtschaftlich eng zusammenarbeiten und voneinander abhängig sind, dann führen sie keine Kriege mehr gegeneinander. Alles begann in den 1950er Jahren mit der Europäischen Gemeinschaft für Kohle und Stahl. Nur 6 Länder waren am Anfang dabei: Deutschland, Frankreich, Italien, Belgien, die Niederlande und Luxemburg. Sie teilten die Kontrolle über die Materialien, die man für Waffen brauchte. Aus dieser kleinen Gruppe entwickelte sich über viele Jahrzehnte die heutige Europäische Union mit ihren vielen Mitgliedstaaten. Es ging bald nicht mehr nur um Kohle und Stahl, sondern um einen gemeinsamen Markt für alle Waren und Dienstleistungen. Verträge wurden unterschrieben, neue Länder kamen hinzu und die Zusammenarbeit wurde immer intensiver. So wuchs Europa in kleinen Schritten zusammen. Heute beeinflusst die Europäische Union unser tägliches Leben viel stärker, als wir oft denken. Das vielleicht wichtigste Prinzip der EU ist der gemeinsame Binnenmarkt. Das bedeutet, dass es 4 große Freiheiten gibt: den freien Verkehr von Personen, Waren, Dienstleistungen und Kapital, also Geld und Investitionen. Als Bürger der EU kann man ohne Visum in ein anderes EU-Land reisen, dort studieren, leben oder arbeiten. Es gibt an den meisten Grenzen keine Kontrollen mehr, was das Reisen unglaublich einfach macht. Wenn Sie heute von Deutschland nach Frankreich oder Spanien fahren, merken Sie den Grenzübertritt kaum noch. Außerdem bezahlen viele EU-Länder mit derselben Währung, dem Euro. Das macht den Handel zwischen den Ländern viel einfacher und günstiger, weil man kein Geld mehr wechseln muss. Auch Dinge wie die Roaming-Gebühren für das Handy im Ausland wurden durch die EU abgeschafft. Die EU ist also nicht nur ein politisches Konstrukt, sondern bringt ganz praktische Vorteile für jeden Einzelnen. Aber wie wird dieses riesige System mit fast einer halben Milliarde Menschen regiert? Die Struktur der Europäischen Union basiert auf mehreren großen Institutionen, die eng zusammenarbeiten müssen. Man kann sich das ein bisschen wie bei der Regierung in einem normalen Land vorstellen, aber es gibt auch wichtige Unterschiede.
In der EU gibt es das sogenannte institutionelle Dreieck. Dieses Dreieck besteht aus der Europäischen Kommission, dem Europäischen Parlament und dem Rat der Europäischen Union. Diese drei arbeiten zusammen, um neue europäische Gesetze zu machen und die Politik für die Zukunft zu planen. Jede dieser drei Institutionen vertritt eine andere wichtige Gruppe. Die Kommission vertritt die Interessen der gesamten EU. Das Parlament vertritt die Bürgerinnen und Bürger und der Rat vertritt die Regierungen der einzelnen Mitgliedsländer. Das System wurde absichtlich so gebaut, dass niemand alleine alle Entscheidungen treffen kann. Es ist ein System der Kontrolle und des Gleichgewichts. So wird sichergestellt, dass die europäische Politik fair bleibt. Lassen Sie uns mit der Europäischen Kommission beginnen. Die Europäische Kommission sitzt in Brüssel und ist so etwas wie die Regierung der EU. Man nennt sie auch die Hüterin der Verträge, weil sie aufpasst, dass sich alle Länder an die europäischen Gesetze halten. Die Kommission ist auch in der Regel die einzige Institution in der EU, die neue Gesetze vorschlagen darf. Wenn also in Europa ein neues Gesetz zum Umweltschutz oder zur Digitalisierung gebraucht wird, muss die Idee zuerst von der Kommission kommen. An der Spitze der Kommission steht der Kommissionspräsident oder die Kommissionspräsidentin. Jedes EU-Mitgliedsland schickt einen sogenannten Kommissar nach Brüssel. Diese Kommissare arbeiten wie Minister in einer normalen Regierung. Einer ist zum Beispiel für Landwirtschaft zuständig, ein anderer für Verkehr oder für den Handel. Wichtig ist aber, die Kommissare dürfen nicht nur an ihr eigenes Land denken. Sie müssen immer das tun, was für die gesamte Europäische Union am besten ist. Sie haben Tausende von Mitarbeitern und Experten, die ihnen helfen, gute und sinnvolle Gesetze zu schreiben. Der zweite wichtige Teil ist das Europäische Parlament. Das Parlament ist die Stimme der Bürgerinnen und Bürger Europas. Es ist die einzige EU-Institution, die direkt vom Volk gewählt wird. Alle 5 Jahre dürfen die Menschen in der ganzen Europäischen Union wählen gehen und ihre Vertreter für das Parlament bestimmen. Das Parlament hat 2 große Arbeitsorte, Brüssel und Straßburg. Die Abgeordneten im Parlament sitzen nicht nach ihren Ländern sortiert zusammen, sondern nach ihren politischen Parteien. Das heißt, konservative Politiker aus Deutschland sitzen neben konservativen Politikern aus Spanien und grüne Politiker aus Italien sitzen neben grünen Politikern aus Schweden. Das Hauptziel des Parlaments ist es, über die Gesetze, die die Kommission vorschlägt, zu diskutieren. Sie können die Gesetze ändern, verbessern oder auch ablehnen. Außerdem kontrolliert das Parlament die Arbeit der Kommission und muss dem Budget, also dem Haushalt der EU, zustimmen. Je größer ein Land ist, desto mehr Abgeordnete darf es in das Parlament schicken. Der dritte Teil in unserem Dreieck ist der Rat der Europäischen Union, oft auch einfach nur Ministerrat genannt. Hier ist es wichtig, gut aufzupassen, denn der Name führt oft zu Verwirrung. In diesem Rat sitzen die nationalen Minister aus den Regierungen der Mitgliedsländer. Welche Minister sich treffen, hängt immer vom Thema ab. Wenn es zum Beispiel um ein neues Gesetz für die Landwirtschaft geht, dann treffen sich die Landwirtschaftsminister aller Mitgliedsländer. Wenn es um Umwelt geht, treffen sich die Umweltminister. Zusammen mit dem Europäischen Parlament muss der Ministerrat die neuen Gesetze prüfen und am Ende darüber abstimmen.
Ein Gesetz wird in der EU also nur dann wirklich ein Gesetz, wenn sowohl das Parlament als auch der Ministerrat Ja dazu sagen. Oft gibt es dabei lange und harte Verhandlungen, weil die Interessen der verschiedenen Länder manchmal sehr weit auseinander liegen. Deshalb ist die Arbeit im Rat oft davon geprägt, Kompromisse zu finden. Man diskutiert so lange, bis man eine Lösung hat, mit der eine ausreichend große Mehrheit leben kann. Neben diesem Ministerrat gibt es noch eine weitere, sehr bekannte Institution mit einem ähnlichen Namen, den Europäischen Rat. Bitte verwechseln Sie das nicht. Der Europäische Rat ist das Treffen der großen Chefs. Hier kommen die Staats- und Regierungschefs der Mitgliedsländer zusammen, also zum Beispiel der deutsche Bundeskanzler, der französische Präsident und die Regierungschefs der anderen Länder. Sie treffen sich normalerweise mindestens 4-mal im Jahr auf den sogenannten EU-Gipfeln. Dieser Europäische Rat macht keine alltäglichen Gesetze. Seine Aufgabe ist es vielmehr, die große Richtung für die Europäische Union vorzugeben. Die Staatschefs diskutieren über die ganz großen Herausforderungen, wie zum Beispiel die Außenpolitik, internationale Krisen, die Sicherheit Europas oder die zukünftige Erweiterung der EU. Wenn sie Entscheidungen treffen, dann tun sie das meistens einstimmig. Das bedeutet, alle müssen am Ende einer Meinung sein, was oft bis tief in die Nacht dauert. Die Ergebnisse dieser Treffen sind der politische Kompass für die Arbeit in den folgenden Jahren. Fassen wir nun den Gesetzgebungsprozess noch einmal zusammen, denn er ist das Herzstück der europäischen Politik. Alles beginnt mit der Europäischen Kommission. Sie analysiert ein Problem, spricht mit Experten und macht dann einen offiziellen Vorschlag für ein neues Gesetz. Dieser Vorschlag wird dann an 2 Orte gleichzeitig geschickt: an das Europäische Parlament und an den Rat der Europäischen Union. Jetzt beginnt die eigentliche Arbeit. Das Parlament und der Ministerrat lesen den Vorschlag und schreiben ihre Änderungswünsche auf. Meistens sind sie am Anfang nicht der gleichen Meinung. Dann müssen Vertreter vom Parlament, vom Rat und von der Kommission zusammenkommen und verhandeln. Diese Treffen nennt man Trilog, ein direktes Gespräch zwischen den 3 Institutionen. Wenn Sie nach vielen Diskussionen endlich einen gemeinsamen Text gefunden haben, stimmen sowohl das Parlament als auch der Ministerrat offiziell ab. Wenn beide zustimmen, ist das Gesetz beschlossen. Danach müssen die Mitgliedsländer dieses europäische Gesetz in ihr eigenes, nationales Gesetzbuch aufnehmen. Dieser ganze Prozess kann sehr lange dauern, oft 1 bis 2 Jahre. Wo es Gesetze gibt, da muss es natürlich auch jemanden geben, der aufpasst, dass sie richtig angewendet werden. Das macht der Gerichtshof der Europäischen Union, der in Luxemburg seinen Sitz hat. Wenn ein Land ein europäisches Gesetz nicht richtig umsetzt, kann die Kommission dieses Land vor dem Europäischen Gerichtshof verklagen. Der Gerichtshof sorgt auch dafür, dass das europäische Recht in allen Ländern gleich interpretiert wird. Wenn zum Beispiel ein deutsches Gericht eine europäische Regel nicht genau versteht, kann es den Europäischen Gerichtshof fragen, wie das Gesetz gemeint ist. Das Urteil aus Luxemburg ist dann für alle bindend. So wird sichergestellt, dass ein Unternehmen in Spanien genau die gleichen Regeln beachten muss wie ein Unternehmen in Schweden. Diese Gleichheit vor dem Gesetz ist absolut entscheidend für den gemeinsamen europäischen Markt und für das Vertrauen der Bürger in das System der Europäischen Union. Jedes Mitgliedsland entsendet einen Richter oder eine Richterin an diesen Gerichtshof, die völlig unabhängig arbeiten müssen.
Natürlich ist in der Europäischen Union nicht alles perfekt. Es gibt oft laute Kritik an der Art und Weise, wie in Europa regiert wird. Ein häufiger Vorwurf ist, dass die EU zu bürokratisch sei. Die Menschen haben das Gefühl, dass es für alles eine komplizierte europäische Regel gibt, die im Alltag stört. Außerdem dauert es durch die vielen Institutionen und die notwendigen Kompromisse oft sehr lange, bis wichtige Entscheidungen getroffen werden. In Krisenzeiten, wenn man schnell handeln müsste, kann das ein großer Nachteil sein. Ein weiteres Problem ist, dass die nationalen Regierungen oft die Schuld auf die EU schieben, wenn es um unbeliebte Gesetze geht, obwohl sie diese Gesetze im Ministerrat selbst mitbeschlossen haben. Manchmal ist es auch sehr schwer für die Bürgerinnen und Bürger zu verstehen, wer genau für welches Gesetz verantwortlich ist. Deshalb ist es so wichtig, dass die europäische Politik noch transparenter wird. Nur wenn die Menschen die Entscheidungen nachvollziehen können, werden sie die Europäische Union auch in Zukunft unterstützen. Trotz aller Kritik und aller Herausforderungen bleibt die Europäische Union ein einzigartiges Erfolgsmodell. In einer Welt, die immer globaler und komplizierter wird, ist es für die europäischen Länder extrem wichtig, gemeinsam aufzutreten. Ein einzelnes Land in Europa, egal ob Deutschland, Frankreich oder Italien, wäre auf der Weltbühne heute zu klein, um gegen wirtschaftliche Supermächte wie die USA oder China bestehen zu können. Nur durch die Struktur der EU haben die europäischen Länder genug politisches und wirtschaftliches Gewicht, um ihre Interessen und Werte weltweit zu verteidigen. Die gemeinsame Arbeit an Themen wie Klimaschutz, Digitalisierung oder Sicherheit zeigt, dass viele Probleme keine nationalen Grenzen mehr kennen und nur europäisch gelöst werden können. Die europäische Struktur mit Parlament, Kommission und Rat mag manchmal komplex sein, aber sie ist der Preis für ein Europa, in dem man miteinander redet und gemeinsam entscheidet. Das ist der wahre Wert der EU. Europa ist unsere gemeinsame Zukunft.